Tut mir leid, Greg. Was tut dir leid? Dass ich gesagt habe, deine Mutter ist ein Hund. Tut es dir auch leid, dass du mich geärgert hast, weil ich schon dreimal sitzen geblieben bin, weil wir von der Wohlfahrt leben und weil meine Brüder und ich drei verschiedene Väter haben? Ich hab's doch schon zweimal gesagt, dass es mir leid tut. Spike Lee erzählt uns auf seine eigene spezielle Art die Geschichte einer Kindheit in seinem alten Stadtviertel. Ist der Fernseher an? Nein! Ich bin verrückt, weil ich fünf stinkfaule Gürtel habe. Und die treiben mich langsam in den Wahnsinn. Jemand hat wieder die Klobrille hochgeklappt und ich wäre beinahe reingefallen. Klappe, du gemeine, flachbrüstige Ziege. Muss ich das aufessen? Schwarze Bohnen haben Kalzium. Ich kann auf Kalzium verzichten, wenn ich dafür dieses fiese Zeug nicht runterwürgen muss. Ich auch ein paar Tricks? Nö. Bitte. Du kriegst keine, du Idiot. Los, ritt drüber! Daddy will nicht streiten und rumbrüllen. Daddy möchte bloß eins, seine Musik spielen. An einem Ort namens Crooklyn. Brauchte man zum Überleben nur ein bisschen Liebe, Frieden und Soul. Alfred Woodard, Delroy Lindo und erstmals Zelda Harris. Wir sind eine Familie und wir halten zusammen, klar? Klar! Crooklyn, ein Spike Lee-Film.